Hallo zusammen, da ist wieder die Didi. Zusammen mit dem Anulu und dem Hallo. Hure. Also, Mit der Hure die Forest, wir sind ja Forest, hä? Ich pack da gerade schnell, wir müssen ein Sekündchen warten. Wir spielen den Forest Coop Modus und wir haben letzte Folge eine wunderschöne Höhle entdeckt, die gehen wir jetzt mal forschen. Ja, genau, wo ich jetzt. Hoffentlich Das verstecke ich nicht, hey. Das ist okay. Gell, hier siehst du noch gar kein Wasser. Eben. Warte, Scheiße. So, da musst du schon rein sneaken. Wieso läuft ein vorne? Wieso? What the fuck? Lol. Du bist jetzt einfach der Lol, ich geh. What the? Was zum Henker? Ich bin wieder da. Ich bin wieder da. Das Geile. Plötzlich. Lol, jetzt gehe ich um Siehst du, hoch. schau, schau. Ja. Schwimmt einfach ab. Ja, du kommst schon nicht weiter. Ich will da einmal, ich will da einmal, schau. Lol, dran, nur stören. Nein. Nein. So ein Scheiß. Ja! Warte, ich versuche mal weiter zu schwimmen. Erforsche ungeklärtes Gebiet. Okay, keine Ahnung, wo ich bin. Ah, da kommst du. Da ist fertig. Hilfe. Die Map fertig. Hilfe! Ich versaufe! Komm zurück. Ja, kommst Ist raus, der musst echt ein bisschen drücken. Echt immer S drücken, also echt zu uns kommen. Hoffentlich schlecht. Komm nicht weiter! Ah, der Hurni. Ja, Anulu, komm ich gehen wir mal auch weiter. Ich gemeint, es wird langsam Nein, Tag. Hilfe! Warte, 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 Ja, vielleicht warte kann ich kurz. es jetzt. Also ich bin vorher geduckt, bin ich rausgekommen. Ich habe Ja, ist Ctrl und S gedrückt. Also draussen schreien schon. Warte, warte, ja, Hilfe, lass mich doch nicht allein in der Hölle! Sicher? Ja, dann komm. Ich bin unterwegs. Eben Didi, ich wollte noch fragen, du hast gesagt, du bist so eher die DayZ-Fans. Ja. Habt ihr schon einmal Dings angeschaut? Miscreated. Was? Miscreated, schon einmal angeschaut. Nein. Was ist das? Das ist so ein DayZ Rust und DayZ Rust Klon. So. Ja, Rust kannst du dem Rücken nicht antreiben. Der Rücken rastet aus, Nein. wenn er Rust hört. Nein, weißt du, du kannst ja noch so, eben so ein bisschen Häuschen bauen und so, so ein bisschen Housing System. Und Ich sehe nichts mehr, wenn ich jetzt meinen Leiter einschalte, fackle ich meine Axt ab. Darum werde ich vorher schnell ein bisschen Fackelträger Du machen. bist voraus. Kein Und, Problem. eben, und, Das ist noch Nacht, hä? Ja, eben. Und Aber es in dem Tag, Spiel ist glaubst du? Grafik in dem Ja, ich Miscreated würd so sagen, es Tag, ja. ist etwa 3 Millionen Mal schöner als DayZ. Und läuft mit 60 FPS flüssig wie ein Mohren. Ach schon? Also ich schicke dir dann mal den Link, das würde ich dir mal empfehlen anzuschauen. Ja. Hammer. Ja, Also So. ich warte ja auf H1. Ah, also. look! Ja, das kommt am 15. Da freue ich mich anders drauf. Das ist ja kein Tag. Ja. Was? Das ist ein Zombie! Ficken! Ah, wo? Wo? Da oben! Ah, dort oben. Ja, Ah, der ja. sieht uns nicht. Ja, ich sehe es jetzt dann schon. Die hängen nachher. 3 gegen 1, jetzt sind wir stark. Komm, dann nehmen wir. Schau mal, der ist mir gerade. Wow, das sind noch ein bisschen mehr. Oh! Lol, der ist einfach umgekehrt. Ja, ich hab ihn angefackelt. Ich hab One-Hit-Wonder-Axt, wenn es fackelst. Ey, hör auf mich schlagen! Ja, ich schlag dir gar nicht. Hör du auf mich schlagen! Wir haben schon Bereich, Mann. Das ist meine So, Rüstung also gehauen. jetzt. Ich nehme den mal aus. Und die Zähne. So, gibt es hier irgendetwas Körperteile, die ich kann mitnehmen kann? Hier, ich tu den Da ist einer vom Baum gekommen! Oh Gott! Der ist crazy, der hat wieder die Hände aufgestreckt und ist rumgeglitscht. Gell? Mir auch. Hep! Wo ist jetzt? Oh, da liegt er. Nein, Immer. er ist wieder aufgestanden. Komm, jetzt! Wow, noch zweiter hat gesagt. Ja. Und der hat kein Pech. Komm, komm. Nein! Und Nein, du hab ich musst nicht gesagt. So. meinen. Ich wollte sagen, den fällen wir jetzt. Dann kommt da. Der kommt da, der Hurensack. Lol. Achtung, hinter euch! Ah! Wow! Das ist, Achtung, noch einer! Okay, ich geh weg aus dem Wald, der Wald gefällt mir nicht mehr. Weißt Oh, ganze Rüstung Das geht hat weg. Ein Hit. Das hat im Fall mega ausgesehen. Weißt du, das schlägt auf den Baum ein und plötzlich jumpt der Einwohner vom Baum ab und steht hinter euch und will nach ficken. Mega crazy. Der Hund. Ja, ich würde sagen, Der Hund. wenn wir mal eine Base suchen. So ein schönes Ja, Spot. ich würd Das auch sagen. wäre vielleicht mal eine gute Idee, ja. Ja, so unter Timer stehen. Ich bin unterwegs, muss ich noch ein paar Lurchen mitnehmen. Hass! Lorche. Ah, okay. Hass hat wollen überleben. Ich habe keine Rüstung mehr. Ja, könnt ihr trotzdem Shift drücken, also ich schleiche da amix. Ja, ich laufe ja schon. Ja, warte, ich muss auch noch dieses. Ich muss nur dieses. Ja, Das, wir sind dann schon mal weg. Tschüss. Wartet auf mich! Hörst du mich noch? Hörst du mich noch? Ja, verstanden, Roger. Hallo Anton, hallo Anton. Warte, nicht mal um schnell hingehen, ich muss schnell TS muten, mal hören, wie das tönt. Sound muted. Hallo, hallo, bitte melden. Ich habe mich gemeldet. Was gibt's? Verstanden, Sound ja. Das ist hure leislich, das ist hure behindert. Ja, ist krass. Hallo? Oh, davor ist sie geboren, Dorf. Da, mit da wieder Ja, das metzgen wir schnell, das ist jetzt unser Dorf. Die sind mute. Da Ja, ist eh ohne niemand Witz. dort. Ja, die sind wohl wirklich nie dort. Dort gibt's meistens geile Shit. Wenn sie jetzt irgendwo nicht sind, dann Ich will daheim. irgendwann mal Aber zu dem Berg rüberkommen. Meinst du, kommt man schon rüber? Zu einem grossen, Ja, geilen ich denke. Berg. Nein, ich glaube es nicht. Dann plötzlich kommen die Serie irgendwie bla bla. Hä? Dort Stuhl? Hock drauf, die kannst du glaub mega geil wegboxen. Ja, die haben wir auch schon gesehen letztes Mal. Ja, Campingstuhl da. Ah, hier vorne ist gerade der Platz von unserer alten Basis. Ah ja, Vor um stimmt, Ecke. stimmt. Hallo, meine. Oh, da wär's schön. Also ich habe immer gerne Ding, Wasser in der Nähe, um können fischen. Ja. Und wir gehen jetzt wieder den gleichen Spot. Oh, da ist geil. Schau mal da hinten. Mit einem riesigen, schönen See. Ah, dort. Ja, mitten im Wald, oder? Ja, passt doch. Eingeboren. Ich habe noch Sind einen wir? Rope gefunden. Oh, sehr, sollten wir auch noch snacken. Lauf doch mal gerade weiter. Siehst du, was ich meine? Ah, Aha, da da, noch aber das sind wir doch auch schon gefunden, oder? Lurch. Ja. Macht Date. Ich glaube, Wir mein könnten hier Fraps lügt sie. mitten auf dem See ein Hausboot machen. Oh ja. Ah, die haben wir nicht noch Ropes gefunden dort beim Boot das letzte Mal. Nur. Ja, braucht jetzt für. Ja, ist dort. Haben wir es doch mal gefunden. Aha, dort, ja Im genau. Boot. Ein Boot, Leos. Musst du mal her. Ich kann die Ropes nicht auflesen, die da drin sind. Schiss mich Musst du doch einfach den Boden knäulen. an. Ah schon? Dann unter dem Boden, ja. Kannst du eh drücken. Ah ja, da. Tram, bisschen Musik. Ohne Witz, hey. Tönt das nicht bei dir auch so wie ein riesiger Bienenschwarm in der Nähe wäre, Anulu? Nein, ich höre so Klimpermusik. Macht so. Ah ja, apropos Musik, was soll wieder eins playen? Ja, aber es, Anulu, du bist ja. schwarz. Was bin ich schwarz? Du bist schwarz. Hast du Russ gefunden? Nicht, dass ich wüsste. Das ist mal ein grusiges Bären essen. Ich will sagen, wenn irgendjemand da steht. Aber wer spielt da mit dem Klavier? Das macht mich fast ein bisschen wuschig. Was? Papst. Lo, da ist noch eine Rope gesehen. Oh nein. Ja, was meint ihr zu da? Hat so Fisch drin? Ich hab nichts gesehen. Haben wir jetzt nicht mal geachtet. Hey, schau gerade, aber ich sehe da keinen Fisch. Aber haben sie das Wasser neu gemacht? Das sieht verdammt schön aus. Das sind böse Beere. Ja, das ja, gemerkt. Hast du auch schon ein Bären probiert? Nein. Das geht kaputt hauen. Nur die blauen kannst du essen, weißt du, das Buch mal gelesen. Die weiss in dem von nie. He? Ah, da jetzt blaue, die kannst du fressen. Das hat doch ein Style hier mit drauf, ein Hausboot. Ja, das wäre schon noch ein Eck gewesen. Aber was natürlich auch geil wäre, ist, wenn man so ein Boot draussen Doch. auf dem Meer hat. Weil dann kannst du nicht die ganze Zeit um die Insel fräsen. Das hat natürlich auch Stil. Der Lurcher. Wo hier ist vielleicht eine begrenzte Möglichkeit, dich vorzubewegen auf dem Wasser. Ja, ich glaube, da kommst du keinen Meter weit. Ah, ja. wo sind ihr? Ah, da. Hinter dir. Ja, aber Hinter dir, ich finde es da noch verdammt schick. Ich finde es noch da schick, ja. Es ist oh, boah, die Sonne blendet mich mega. Wegen dem Essen müssen wir dann noch ein bisschen schauen, aber es wird schon Warte, passen. ich muss dort für die Endcard etwas filmen. Gott, ich fange schon mal an holzen. Was wollen wir machen, so gebäudetechnisch? Ja, YOLO. YOLO wollen wir machen. Anulu schwimmt um eine Runde. He. Ja, ich dachte, dass ich eine Hölle. Ich mal schauen. Ich denke, Ja, jetzt zuerst könnte schon schauen, sein, bevor wir da weiss nicht was bauen haben und dann die ganze Zeit die Uhren Viecher Ja. Das ist aber rauskommen. schade. Ja, es ist schade gewesen, die anderen nicht können. Also, Häuser. Weil dann mache ich da mal Ja, und schau da, die Oh, mit auf meinen Ring! Nice. Nice. B. Ohne Witz, bei mir. Durch Was, permanent Dings. was wollen wir so machen? Oh, es gibt ganz. Ah nein, die kannst du immer noch nicht machen, Alchemie und so Scheiße. Was gibt's jetzt, Alchemie geben? Nein, gibt's eben leider noch nicht. Aber ein Treehouses gibt es jetzt. Ja, genau. Oh ja, so einen will ich mal bauen. Das Alpine Treehouse könnte man machen. Könnt ihr ja voll in den Bäumen wohnen. Weißt du, wie Mongos. Aber das Blöde ist, in den Bäumen, du kannst nichts platzieren. In den Bäumen. Das ist voll geil. Boah, das ist eh riesig, 89. Ja, okay, würde man sagen Was 89, welcher siehst du? 89 Logs brauchen wir. Für was? Für das Alpending. Ja, aber Soll ich mir da eins rein tun? 59 steht bei mir. Mir auch. Ah, 32 brauchen wir nur. Was ist das Alpine-Dings genommen? Das ist aber blöd, ich hätte jetzt das andere genommen. Egal. Nein, Nein, das das ist schon ist das genommen. Weil das andere hat darum ein bisschen mehr Platz. Das ist Aber ja ist grösser, ja das Ja, das Alpine. täuscht. Das täuscht. Und Ah ja, ich habe zwei rein tun und es steht immer noch 0. Ah, ja, okay, jetzt. Wir sagen, wir roden alles drum herum. Ja, würde ich auch sagen. Was würde passieren, wenn man das Alpine Treehouse fertig gemacht hat und dann tut man den Baum fällen? Dann hast du den Style verkackt. Und vielleicht hängt es nicht in der Luft. Ja, das könnte man mir vorstellen. Eben. Lol. Bei mir stehen immer noch 28 Logs. Baumsurfen! Wie ich auch. Kann sein. Ah, Ja, fast 28, ja. oberst. Das ist so geil. Aber wir brauchen Baumsurfen. noch 28. Ja, stimmt. Wir Ja, haben aber schon es vier ist reingebiegen. doch irgendwie gestanden von irgendwie Ja, das 59 oder so. eben. Shutter Forest. Lol, das bin packt der Baum mega so. Also komm, gib mir den Wood. Ja, das Stöckli reinmachen. Ah ja, noch mehr Stöckli. Nein, Stöckli. Hat nicht mehr Stöckli. Ja, dran. Ja, ich habe noch. Ah, dann, Ah, hier. jetzt kommt nur noch Scheißarbeit. Stöckli. Sonst sollen zwei einfach mal voll fällen die ganze Zeit und einer kann sich schick aushobeln. Hat Also etwas, ja. Ich bin am. Ah ja, Also, ich bin also. am Fällen. Ja. Ich bin am Fällen. Ah ja, also. Ich mache den Sammler. Ich mache Geh den mal Sammler. sammeln. Ich Ja, mache aber den Sammler. Da kann ich auch ein bisschen Baumsurfen. Ah ja, der gibt. Das ist nicht Kannst du das eigentlich immer noch? So auf Bäume aufjumpen beim Behinderten. Ja, je nachdem. Vorhin habe ich ihn gut verwischt, Was? da bin ich wie so halb Baum raufgekommen. Bin jetzt gerade an. Das ist schon der Härte. Oh, jetzt noch mal ein paar. Oh, oh, ich bin ganz oben gewesen! Oh, nice, ja. Ich kann nicht zuschauen. Härte Shit, ey. Mal ein Baumstamm. Wer jetzt noch Stamm? Ohne, du hast Timer, hast du gesagt, gell? Ja. Guti, guti. Nice. Guter Mann, guter Mann. Guter Mann, hey. Ja, eigentlich gute Frau, besser gesagt. Ja. Oder hättest du lieber Transen? Ja, mir ging Hey, gleich. hey, auf die Alles andere gut. Seite, andere Seite. Ich versuche es immer wegzuschieben. Ab und zu wirkt es. Das ist geil, du kannst es immer noch in die Richtung Ja, schieben, natürlich was jetzt das Wasser, oder? Jetzt muss ich, ja, ich bin Ah, Wasser. okay, nein, meine geht irgendwo hin. Wie viel brauchen wir Das eigentlich war noch? vielleicht jetzt nur ein Zufall gewesen. Nicht mehr viel. Nur Noch noch fünf. Ja. Also fehlen immer noch einen. Jetzt haben wir noch drei. Du ja effizient, sehr, sehr effizient. Das ist zu schnell gegangen. Also ich habe mal Nein, das es grosse Lokhaus gebaut gehabt. Hey, ich bin eben so eine Stunde, Ja, zwei und bin ich jetzt einfach dran gewesen. Brauche ich noch zwei. Nein, ich bin gerade am Fällen. Mal, die kannst du Noch Da, super. da, er kippt. Dort. Pfeilstock, hau ich rein. Oh. Welcome to the jungle, bitch. Nice. Ich will dir nicht jammern oder so, aber wie kommen wir da Du rauf? musst jumpen, dann musst du eh. Und dann kannst du dich hoch Ah. dingseln. La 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 la. LOL! Ich bin durch das Haus What? durch. Ich bin durch das Haus fort. Wa- Ah, nein, jetzt sind wir da. Renka. So, ich komme noch einmal hoch. Ich versuch's auch nochmal. Ich bin nicht durchgefallen, irgendwie. Ja, musst echt ein bisschen weiterlaufen, dann geht's. Also. Nice. Ja, das ist ja schön. Hau mal. Einfach gleich speichern. Au! Hä? Wer ist Ich das bin gewesen? es nicht gewesen. Ich bin das nicht gewesen. Aha. Ah, hier Ah, kannst du da hinten. mal C drücken. Oh, grad Standbild, seit ich C drückt. Nein, mir ist wieder da. Oh. Wir sind wieder da. Das Handy von Manolo. Ja, grad Bildfreeze. Jetzt Mensch. Das gibt's nicht. Okay. Oh. Wie viel Zeit haben wir schon? Sonst würde ich mal sagen, wir machen da kurz. Didi, Hä? Didi, du läufst mir auch jetzt auf der Stelle. Glaub. Nein, Da, ich bin schon vor dir. Ja, aber du laufst mir die ganze Zeit. Ich laufe jetzt zum Malun Wir jetzt hinterher. alles Okay, aufgehängt. nein, ja, es hat. Bei wie viel sind wir? Sonst mache ich auch die, Wir sind Cut. bei ungefähr jetzt 14 Minuten. Das Ah, ja, dann passt! mache ich auch die Cut. Oder wollen wir gleich hören? Ja, komm. Ja, wenn wir Jetzt mal ein bisschen kleinere Folge, weißt du, muss nicht immer gleich gross sein. Gut, Ja, das stimmt. gut, an Lugo Flame, jetzt kurz. Ja, Entschuldigung, Ja. mein PC, Mann. Also. Scheisse. Hey, ein schöner. Schönes Tag, angenehmes Tag. Ciao, ade, danke, merci, tschüss. Merci für.